Das sagt, was eine Bibel von Freiheit, was du meist nicht glauben wirst. Frie werkte van wat hier wieren. Ik wil ganz kort een ding wat holen, den Tag van wo wir diesen Titel, den Thema genommen haben, in Johannes Kapitel 8. Du hast diesen Tag, wo Jesus zu den Juden, zu den religiösen Juden sagt, dass wenn sie wollen am kennenlernen, Jesus kennenlernen, dann wird Jesus ihn frei merken. Wenn die sehen, ihn wird frei merken, sagt er, dann wollen sie wirklich frei werden. Und die Juden, zu wem Jesus das sagt, das sind so eine Juden aus wie einmal sind. Die haben die Bibel von klein an gehört, die haben Gott sein Wort, die haben die Schriften in ihre Hängen, aber die haben den Punkt gemessen, nicht wie Jesus. Und die kannst alle sind nach der Kirche kommen, die kannst alle Dinge in die Leben probieren zu tun, aber die kannst bloß dann wirklich frei werden, wenn Jesus wird die frei merken, oder wenn du lässt die von Jesus frei merken. Und so, von der Smarris war da, ich glaube unbedingt, dass was in Smarris sein, oder was ein Tag sein, wo du wirst, die zu sein kriegen, wo Gott wird die wiesen, wo die best, aber wo Gott dir wird wiesen, das heißt, die gut genug, um die helfen, frei zu werden. Was ich würde gleich zum Anfang zu tun, ist, ich würde gleich, dass du für eine halbe Minute still werden, die in Uhren zu merken, und sei zu Gott zwei Dinge. Okay, das dann merke ich in Uhren zu. Abstellest du, wo du bist, sei zu Gott, ich danke dir, dass du bist gekommen, zu mir frei merken. Ich danke dir, dass du bist gekommen, zu mir frei merken. Und ich würde gleich in Frieden sein. Sei zu Gott, ich würde gleich in Frieden sein. Und dann sei zu Gott, Dankeschön, dass du kommst. Und Dankeschön, dass du wirst, mich frei merken. Amen. Ich will Ihnen ein paar Nicht-Bibelversen, die auch noch, aber ich will Ihnen ein paar gute Sätze oder gute Dinge mit, was Menschen über die Jahre von dem Thema geschrieben haben. Und das sind gute Quotes, die ich glaube, einmal gesund sind, die helfen uns denken. Das eine sagt es das, der sagt, der beste Reichtum in Gefangener meint ein Prisoner, das meint ein Prisionero. Der sagt, der beste Reichtum in Prisoner, in Gefangener, aufholen von frei worden ist, sicher merken, dass der dort nie nicht wird, dass der gefangen ist. Denkt mal an. Der ganz beste Reichtum in Prisoner, in Prison holen, in Gefängnis holen, ist den Merken denken, dass der erst noch keinmal gefangen gewesen. Das ist wirklich so. Wenn uns Feind, wenn Satan uns verlieren, dass wir sind nicht gefangen, dann wollen wir auch niemals frei werden von der Gefangenschaft. Und jetzt kriegt, was die Juden sehen, da wird wie viele weglesen, sie sehen sie wieder nicht gefangen. Viele Menschen, die gefangen sind, die glauben, die sind nicht gefangen, dort wo die niemals rücken. Ich glaube, das ist ein anderer Nachteil da. Wenn das sehr positiv, das heißt, du kannst, das ist ein Challenge. Das sagt, du kannst meine Hänge festkehren, du kannst meine Feit spannen, du kannst mich sogar in ein dienstes Gefängnis schmieden, aber meine Gedanken wirst du niemals versklaven, wenn das ist frei. Und ich wünsche dort wie unsere Einstellung. Ich wünsche dort wie unsere Einstellung, von der, wenn wir taub sind, dass wir uns an Ferien nehmen, dass wir wollen uns nicht luten versklaven, kriegen und was passiert zu uns, kriegen und was erst passiert zu uns, dass wir uns Gedanken in uns Hort nicht wollen luten festkehren, weil wenn dort ist passiert, dann können wir mental oder uns Verstand, aber uns Hort in uns Leben physisch fest werden. Nicht das Thema, wo ich von der gleich besonders von reden will, ich erzähle, wie von frei worden, von Vergangenheit, von der, weil wir in Klimataler spezifisch sind, in Klimataler persönlich worden mit solchen Dingen. Und ich wollte auch gut sagen, dass das Thema, wenn ich von dem Thema rede, und du wirst horchen von der, du wirst probably die beantwortet nerken über mich. Und ich sage, okay, du wenn du die über mich nerken, solange du wirst du noch horchen.
und du wirst die zu sein kriegen, was Gott will haben, die so sein. Sie von dem Thema reden, ist ein von den schwansten Themen im Leben zu reden, because Menschen, die im Bettaniss leben, die tun allmul nicht arach, und alle Menschen rum, die tun immer alles arach. Und so ist Gott möglich, dass die nicht sehr leicht wissen, das Thema horchen, wenn die im Bettaniss leben. Der ist aber, ich würde die sein, horch, häng du ein Stückchen Ben, horch, was die Wahrheit ist, und lud die Frie merken von Jesus. Bettaniss ist ein von den Themen, wo du, wo mag ich das sagen? Bettaniss ist ein von den Themen, wo ich ganz genau glaube, von allen Gefangenschaften, besonders als Christen, das ist das ganz Dummste in deinem Leben. Aber wenn du frei worden von das ist eine von den besten Erfahrungen, die du in deinem Leben haben, für die Menschen, die dran sind. Und ich glaube, dass es kein Ding besser zu sein, von weit und breit, wenn ein Mensch verbettet ist oder wenn er frei ist von Bettaniss. Besonders als Kinder Gottes rede ich von dir. Bettaniss ist, und die von Ihnen, für wem das Wort fremd ist, Bettaniss ist ein Wort, was Menschen multi die tun haben, was du sehr weit Menschen sind dumm gewesen zu dir, aber das ist nicht mal bloß die halbe Wahrheit. Bettaniss ist dort, was andere haben dumm zu dir tun, aber du bist noch viel dummer zu dir selbst, wenn du hältst diese Bettaniss fast. Kann ich das noch einmal sagen? Das ist wichtig, dass ihr das hören. Bettaniss ist dort, wo andere Menschen haben Dame zu dir tun, aber wo du noch Dame selbst zu dir warst, wenn du lässt diese Bettaniss nicht los. Wenn Menschen haben was Schlechtes an uns tun, und wie dort luten uns Hort verskluven, wie luten Käden ram uns Hort bringen, und wenn wir, hör ich mal her, wenn wir den Schlüssel haben, zum durchkommen, und wir tun das nicht. Dann sind wir Dame zu uns selbst, als andere Menschen zu uns gewesen. Und das, was Bettaniss wirklich ist, das ein Schreiber sagt es das. Bettaniss ist ein Gefängnis, wo die Liedner Gefangene bist, aber auch der grausamen Gefängniswächter. Versteht ihr das? Bettaniss ist ein Gefängnis, wo du der Prisoner bist, wo du lieden bist, aber du bist der Salgetit auch der Guard, wo du bieten abhast, nicht, dass du nicht in das Gefängnis rauskommst. Und du weißt, das sei Dame nötig für dich, aber das ist die beste nötig, was du haben, weil du hast den Städel zum Rüt. Die einzige Ursache, warum wir im Bettaniss, und ich weiß, ich rede drei, aber ich gucke, die waren anholen, weil du was Hupning kommen, aber wie sind die, während sie diese Bettaniss selbst behalten? Und du weißt, das schlechte nötig, aber das gute nötig, wenn wir kennen der Rüt. Du bist ein Weg zum Rüt kommen. Jetzt? Lass mich eine Geschichte vertellen. Ich las diese Geschichte ein paar Jahre über dem. Und ich sagte, und ich dachte bei mir so, lass mich die Geschichte vertellen, was ich Ihnen erklären, aber das ist in der Zweiten Weltkrieg, und wie aus meiner Nieten wieder nicht sehr leicht von Krieg lesen. Ich habe in der Zweiten Weltkrieg, wenn die Geschichte gleich, nie würden diese Geschichte probieren, noch mal gleich zu lesen, aber das ist eine Geschichte, eine Begebenheit, wo Japan, die will die Philippinen annehmen. Und das ist eine gewisse Insel, oder eine große Insel, wo die Japanesen wollen annehmen. Und was die tun, die schicken viele von ihren Soldaten, das ist eine besondere Insel, und die haben einen Lehrer, den Kapitän von diesen Soldaten, sie nennen es Omara, das ist ein interessanter Name, aber sie nennen es Omara. Und Omara, das ist ein Soldat, oder ein Kapitän, wo du viele Soldaten hast. Und so die fahren diese Insel, und was die wollen dann, ist alle Menschen von der Insel rauf, die wollen diese Insel annehmen. Und als die ein kleines Stückchen sind auf dieser Insel boven gewesen, mit 2 Monaten, dann kam stets in den Philippinen ihre Soldaten, die kommen, die merken allem Tod von den Japanese ihre Soldaten. Bloß Omara, der Lehrer, und 3 andere Soldaten, die blieben leben. Und so diese Soldaten weiter, die haben verspielt, Omara weiter, der verspielt. Und was die nicht tun, das sind hohe Bäume auf dieser Insel, die gehen ganz hoch auf die Bäume ab, die verstärken sich. Und die wissen nicht, was die nicht sollen tun. Sie sind die, was die Insel wollen annehmen, aber sie haben nicht verspielt. Und sie haben keine Idee, was sie von hier wieder wollen tun. Und das interessante Ding ist dort, meistens nur dem, dann ist der Krieg vorig. Der Zweite Weltkrieg kam zum Ende, ungefähr ein Jahr nur dem. Und das Lehrer, Omar und seine Soldaten, die wollen dort nicht ändern, der Krieg ist zum Ende gekommen. Okay? Die verstärken sich, die haben Angst. Und dann sich irgendwo so sehr verstärken, dort die sind mit keinen Menschen in Kontakt und die wissen dort nicht, dass der Krieg zum Ende ist.
En maar eenmaal zijn die irgendwo op een gewisse steed en dan ving die een kleine, dat heet een leaflet. Dat zijn deze dingen wat in de van de jets rausschmieden dan met eens notas te boven te mensen communiceren. En die ving zijn zitten brief en dat zegt aan dat het kreeg is Eva en dat heeft Japan gedaan. Die zijn Eva gevlogen, nu dat het kreeg vorig wie en die hebben al deze leaflets rausgeschmeten, weil die geloven zich dat het geen eens van ihre soldaten zijn wat danach versterken zijn en die willen gaan naar huis komen, wie het kreeg is Eva. En die lezen is een klein brief en die studieren den brief, die weten nicht en die twijfelen als dat woord oder sie haben het aan zijn vrienden gedaan, als sie bloß von der Boy raufkriegen, haben es dort merken. En so die entschließen sich, dat is een lee, dat haben ihre vrienden gedaan en die schmieden den brief weg. Ganz kort slut, da fing er noch ein so ein Brief, dann fing er noch ein so ein Brief, dann fing er noch ein so ein Brief und die fing hunderte so eine Brief in das nächste Jahr. Und die schmieden die alle fort, über dem dann starb einer von den Männern, der andere starb und wir in alle Sorten, was in den Bäumen anjohen. Und du bleibst bloß die Lehrer leben von den Ola. Das ist, by the way, eine abjemsne Geschichte. Und für die nächsten Jahren, viele Jahren, als du bloß das ein Lehrer ganz allein auf der Insel, oder wenigstens so wie das der weit ist, du ganz allein in diese Bäumen, und der hat hunderte so eine Briefe gelesen, aber die Leben verstärkt, wenn der Gleif nicht oder Krieg vorbei ist, der Gleif nicht oder Krieg über ist. 29, actually 30 Jahre nur dem, als der mal als Hand gekommen ist, 29 Jahre nur dem, dass der Krieg vorig ist, dann bejähnt er einen Mann, und das ist auch ein Japanese, das ist nur so viele Jahre Luther, und das ist ein Guy, was du in der Weltreise merken wird, was du Bilder merken wird, und der sitzt diesen Mann in der Camp über Dale, und dann vertelt ihm diesen Mann, und sie nun, der Camp auch von Japan, und sie nun ist Suzuki, und Omada und Suzuki, die vertellen, und die weiß nicht, was die Welt angeht, wo dann sei hier. Und mit einmal wird Suzuki an, dass Omada hat viel 30 auf der Insel gelebt und verstärkt. Und er wird sich nicht nach Hause zu kommen. Der wird sich noch nicht über Deel zu kommen, der hat Angst, der wollen ihn dort merken. Und dann sagt Suzuki zu Omada, das Krieg ist so 30 Jahre 3 oder 29 Jahre 3 vorig. Und Omada glaubt das nicht. So Suzuki muss nach Japan fliehen. Und er muss die Menschen dazu sein, dann kommt der Captain, der diesen du mal auf Hand geschickt, selbst zu haben, dann muss er den officially frei merken, dann kommt er in Haus. Nu, wenn ich vertelle dir diese Geschichte bloß zum Sein, wo uns menschliches Verstand eins jemand schafft. Das Guy hat 29 Jahre in Gefangenschaft gelebt, wenn er sich für nichts mehr grüßen brach. Das kriegt wir 29 Jahre vorig und er lebte ganz allein in seiner Sklaverei und seine Kinder und seine Frau und seine Freunde und die Menschen, mit wem die Gleichenheit. Und er wird in Gefangenschaft, nicht wegen du wirst zu viel Krieg, nicht wegen du wirst zu schwor, bloß because die Leute sich verlieren. Und du wirst genug Evidence, du wirst genug Wahrheit zum sein, dass wir nicht so dort. Aber uns menschliches Verstand hat von Weich von Denken, was wir meist nicht erklären können, besonders wenn er versklavt ist. Wenn Angst uns übernimmt, wo Lees kann uns Verstand übernehmen. Ich sage das nicht, um nicht anmutig merken, ich sage das bloß dort. Kraxus dort hat so einen Weich von viele Menschen in Sklaverei holen. Besonders Menschen, die im Bettaniss leben. Wenn du Unvergebung in dein Hort hast, dann bist du für sicher eine große Gefahr, eine Sklaverei hineinzukommen, oder du bist in eine Sklaverei, wo du mit einem sehr sorgfältig durchdenken und demütig sein und loslassen sein, kann ich mit einmal arg sein. So tun, und das will ich bloß sehr klar merken, ich habe manchmal gesagt, so tun weiter gut, wenn du ein Kind Gottes bist, so tun kann die nicht nach der Hall bringen. Because du bist vergeben, du bist gewaschen von Jesus im Blut. Aber so tun wird alles tun, was die kann, und die wird auch so viel Zeit brauchen, als die kann, um dein Leben von hier, bis du in den Himmel ankommst, merken, nach der Hall sperren. Dort so tun die wird weichstellen, bestehlen von allen guten Dingen, was Gott für dich hat. Und ich sehe, in Viermal, ich will in den Himmel sein, Gott ist gekommen, um 2 Dinge zu tun. Eins ist, um die 3 in die Gemeinschaft zu bringen mit den himmlischen Vater. Und Nummer 2, um die 3 geben, was so tun von die Weichgestellten hat. Und ich habe die 2 Wahrheiten, was die nicht verjährten. Und das, woran Jesus die Welt über Kopf gestellt hat, das, woran Jesus die hier von der Hafe, und Jesus will die frei merken, und Jesus will die wirklich frei merken. Und ich weiß, viele von uns, besonders von wie lange sie im Bettaniss war, das ist eine von den schwansten Dingen, was du zu kommen tust, und wir können actually frei sein. Mir gibt zwei Lehres, und ich nenne die Hänge am Licht führende Lehres vertellen, was Bettaniss mit sich bringt. Und ich hoffe, wenn diese 2 Dinge sitzt, dort, was die helfen, zu sein.
Because Bettaniss is ja, what's ein fijne teacher woord, dat is hing hem licht vieren, it's deceiving. Du zijn, wenn du tun ans Better, wenn du eine Wartel von Bettaniss und ans Hort hast, dann kann wir die schwer vorbeigehen. Hier sind zwei Dinge, was bessere Menschen immer glauben. Das erste ist, dass bessere Menschen glauben niemals, dass sie versklavt sind, dass sie besser sind. Kann ich das noch einmal sagen? Bessere Menschen glauben nicht, dass sie besser sind. Okay? Und die Ursache, warum bessere Menschen nicht glauben, dass sie besser sind, ist, wir alles haben mit ihnen zu tun. Die kicken bloß alles, was andere Menschen an euch tun, die kicken alles, was andere Menschen an euch tun, aber die haben nicht Zeit, damit ihnen nicht horten, verstanden, ankicken, was du ben anjetten, wo sie euch sind, because Bettaniss auf alles zu tun, mit mir bejammern, und mir das schwammerken, mit was andere haben zu mir oder zu mir tun. Und du weißt, es sind bessere Menschen immer in der Staub, wo die nicht tauschen tun oder nicht weiten, dass die besser sind. Nicht bloß der Studie so viel Schulden an, aber die Menschen, die dran sind, die sind in so einer großen Gefahr. Und ich rede nicht, versteht mich gleich, wenn du eine bessere Person bist und irgendwer die hat besser gemerkt, die Person, über wem du besser bist, ist nicht der, wer du in Trouble ist. Du bist in Trouble Nummer 1, aber die Menschen, wem du gleichst, die sind in Trouble. Versteht ihr, was ich sage? Die Menschen, wem du leiden lässt, die Menschen, wer die leiden lässt, in du, je sind, und dessen, wie sei noch mal, ein verfühlter Apfel, der merkt den ganzen Kosten von Apfel verfühlt. Und das ist die Wahrheit, because, wenn wir besser, weißt ihr, dass jetzt keine Menschen, mit wem das damals tobt jetzt sein, als mit Menschen, die besser sind? Nu, das sagt in Hebräer Kapitel 12, Vers 15 so steht, in der letzte Part von den Vers, das sagt, Lut keine bessere Wartel abwaschen in Trouble unrechten. Macht ihr das eine bessere Wartel? Das sagt, Lut nicht abwaschen in Jüns, wo durch viele verantwortlich worden. Lut nicht eine bessere Wartel in den Hort sich tüß merken, wie dann wurden viele verantwortlich worden. Ich rede nicht von den Enemy, wer die hat besser gemerkt, ich rede von der Person, wer am die sind, ich rede von deiner Familie, ich rede von den Menschen, wem du gleichen ist, die wurden krank worden und die wurden verdorben worden. Viele Jahre vertelle ich mal von der Time auf eine Städten, ich habe eine große Dose voll Potato, voll Irrtschocken mit. Irrtschocken, oder was sind das für Jünd? Wie Deutsche weiß nicht mehr, woran sie ihnen sperrt ist, nicht? Ich meine, was sind Irrtschocken? Ich meine, früher Jahren, dann sind wir dort. Ich habe eine große Dose voll Irrtschocken mit. Und ich habe die alle jeder in einen Irrtschock. Und dann sehe ich zu dir, als wie vor dich, und ich sehe, jeder einer von ihnen, wer du Bettaniss mittragt, oder wieder Bettaniss will mittragen, und ich kann diesen Potato mit in Haus nehmen. Aber alle, die du frei sind von Bettaniss, die können Potato 3 geben und mir die hier looten. Und meist alle, die brachten die Potato 3, aber die werden ein paar Stücke um sich die mit. Weil die werden nicht ganz recht, um Bettaniss loszulassen. Und ich sehe zu dieser Person, ich würde ihnen prachen, ich würde pleading, dass diese Itcher kommen wollen loslassen und ihr Leben so lange als die Bettaniss haben loszulassen. Bloß zum Denken merken und Denken halten, dass eine Itcher, man hat mal verfühlte Itcher direkt? Das ist nicht sehr, ich habe direkt da. Verfühlte Itcher stinkt sehr. Und so ich sehe, die sollen niemals loslassen. Wenn die schlupen gingen, wenn die eten gingen, wird immer die Deuten, dass dieses Potato niemals mehr würden loslassen, solange als die Bettaniss wollen mittragen. Bloß zum Denken halten, wo sein Leben kann stinken, wenn du eine bessere Person bist. Okay? Und ich weiß nicht, wie lange die Potatoes haben mitgebracht. Man zusammen von den verteilen Gluten, und dann sehen die hatten die vielleicht 3 Jahre mitgeholt und wieder so zum Old geworden, zum Old worden sind, die hatten Leben mit Bettaniss geschafft. Aber was ich probiere zu tun, ist, ich probiere zu sein, dass dein Leben, wenn es besser ist, das stinkt. Und das ist unmöglich für die Menschen, die dran sind. Je länger du Bettaniss in dein Leben hast, je doller stinkt dein Leben. Und je mehr Menschen, die verbrückt merken, wo dran die sind, bitte die Person, wer du gleich auf die Beta gemerkt, dem bohrt das nicht. Der gleicht das actually, because der will die Beta merken. Und so, Bettaniss ist eine von diesen großen Dingen, wo wir nicht anwollen, dass wir Beta sind und wir wissen nicht, was wir tun. Das zweite Ding, was ich will haben, Jesus merken von Bettaniss, nicht zwar, das ist eine Lehre. Aber bessere Menschen glauben immer, dass sie sind die Gewinner, einmal ein Tag. Bessere Menschen sind immer, die denken immer, dass die haben das Gute eng von den Strang zu holen. Ich meine, wenn ich mir über wem beiseren mache, und ich über wem Grudges habe, ich will mir rechnen an die Person, dann denke ich so, wenn ich den Dahl ankicke oder sein, dass ich gleich den nicht mehr, dort wird den Damm gut nicht. Aber wo wir von verjährten, und das wird Jesaja gut, aber wo wir von verjährten ist, kein du wie mehr Schulden du mit an aus uns selbst. Kein sei wie damals aus uns selbst, because wie sind die, die versklavt sind, wie sind die, die in Trouble sind. Sind ich weiter zusammen von uns,
die saßen hier vielleicht von der oder die horchen hier und die sagst, du weißt nicht, was Menschen haben zu mir tun. Und du bist reich, ich weiß nicht, was Menschen haben zu dir tun. Aber ich weiß, wer die Welt frei merken. Und Jesus, der hat ein sehr interessanter Spruch, ein sehr interessantes Wort, wo ist das? In Lukas 17, Vers 1. Du sagst, Jesus ist der, der sagt, dass nicht unerschmählich aus der Beleidigung kommen wollen. Dass nicht unerschmählich aus der Beleidigung kommen wollen, sagt er. Und was Jesus bis ganz klar meint, ist das, wenn die Udmen das, wenn die hart pumpen das, dann wird es, wer die beleidigen. Wie kann du gleich ran, weil wir leben in einer Welt von Menschen, wo nicht bloß du ein fehlerhafter Mensch bist, andere Menschen sind auch. Die Menschen, mit wem wir taub sind, das sind fehlerhafte Menschen, und die wollen die tätig ihre Leute beleidigen, aber wo du mit dieser Beleidigung das, dort wird die entweder merken, was oder wird die besser merken. Wo die das mit der Beleidigung von anderen Menschen, die tun das ganz up to die, 100% up to die. Du kannst die Leute verbessern oder du kannst die Leute, du kannst dich wissen. Und so ein von den Dingen, die wir vielmal nicht sein, ich las ein Buch, Jahren 3, von Mr. Bevere, und der sieht mal so steht, der sieht, dort Wort, was Jesus du brücken hat von Beleidigung an des Tages, dort Wort, das ist ein altes griechisches Wort, was du Skandal anheit, und das Wort meint, in so ein Herken, was die dann festgrieben, ja, oder so ein kleines Ding, was auf einer roten Fall ist. Hay muss so ein Ding sein, was auf einer roten Fall ist, dann die Käse dann abstreifen, dann kommt der rote Hahn, dann rettet die an, dann soll er dort gehen. Dort kleine Ding von auf einer Fall, oder der Herken, was die dessen festgrieben, dort ist das Wort, das Skandal an Wort, was Jesus hier braucht, um seine Beleidigungen. Und ohne wird, was Jesus hier sein hat, dort so tun, der hat Beleidigungen in das Leben und der wird die Proben zu kriegen mit Beleidigungen. Und wenn so tun, die konnte holen kriegen und die konnte hier im Licht führen und sagen, das warm gibt das Herken oder das Käse auf das roten Fall zu scheinen und die sollst du bloß mal nehmen. Dort, wo die in der Trappen kämpfst und dort, wo die was gefangen wurden. Und das ist ein sehr, sehr interessanter Tag, aber so viele Menschen, die glauben actually, dass Gefangenschaft oder nicht Gefangenschaft, Bettaniss, das ist bloß Wort, ich meine, ich mag mir über wem beisern und ich wollte den Wort tausaten. Aber das bist du, wer du in der Fall setzt, das bist du, wer in Gefangenschaft in Camp, wer in das alle. Einmal gehört, wo die dann Open grieben in Südamerika. Die dachten, das wird kommen, nicht? Was die dann ist, die dann Coconuts nehmen, so eine große Balls, und dann die ein kleine Lachen sehen, bloß so klein, dass ein Up, was sie eine Hund nennen kann, wenn der Hund up ist. Dann die ist von einem Tronkon oder einem Baum umbringen, und der Herd sonst der in Wald leihen, dann die Seite Kuren oder Seite Ries nennen, sonst wird die Upen sehr gleichen, und die werden die Upen dort merken, oder die werden die Upen grieben. Und so, was die dann tun, ist, die dann sonst die Coconuts umbringen, und dann kommen die Upen daheim, die können das Scheine recken, und dann die ihre Hunde nennen, so dort. Und dann, wenn die Hunde ben haben, dann probieren die Seite zu nehmen, und dann können die Hunde nicht mehr raus. Und dann die Upen ihr Gedanken, es ist bloß ein Ding ben. Weißt du, was das ist? Ich will das Seite und ich will das Seite. Dann kommen die Menschen da vorbei und die sagen, dass die Up wird niemals von der Seite loslassen und kriegen, dass der Leben verliert. Die wollen die mit Baseballbats durchkillen, die wollen die gefangen nehmen, mitnehmen, aber du wirst den Up niemals loslassen. Wenn die Welt die Seite so hier. Und das ist 100% was Bettaniss steht. Und das, was Jesus brücken, der zum Beispiel sagt, wenn Beleidigungen kommen wollen, die wollen kommen. Okay? Das Seite, was die uns auch vorsagen, Menschen wollen die weiter und Menschen wollen die beleidigen, weil das sind nicht perfekte Menschen. Aber ob du was loslassen oder nicht, das ist deine Antwort, das in deinen Wellen, in deinen Gedanken. Ich hoffe, wir sind ein bisschen, wir kommen nicht von oben her, by the way. Ich hoffe, wir sind Klieke aus Monkeys. Dass du weißt, dass wenn du frei warst, dann wirst du jemanden loslassen, du bist verkommen. Ich hoffe, du weißt, dass du glücklich genug bist und du musst loslassen von deinen Bettaniss, weil wenn du nicht warst, du kriegst dort ankommen. Das sind all diese sehr bekannte wieder Sprüche, was Menschen immer sagen. Hey, wenn ihr hört, wenn du Bettaniss hast oder wenn du an für jemanden in Hort bist, dann so ein Klima, dass die lässt eins wie dem anderen, die lässt den Feind, den Remote Control, zum dein Leben regieren. Du bist diese kleine Korn, was der Ram gehen und du glaubst, du bist der Gewinn, aber den Remote Control hast gleich du, aber den Feind hast den. Oder wo das bekannte Spruch, wo Menschen sagen, dort Anvergebung oder Bettaniss, es kriegst du eine Dose voll roten Jeff utfreten und du löst aber den Feind, was du von sterben. Haben wir gehört? Das sind all diese feine Dinge, die die weiten.
Aber kann ich deine Frau fragen, wo würde es actually sein, wo würde es wirklich sein, wenn du mal wirklich frei worden von Bettaniss? Frau die Frau mal, wo dein Leben können luten, wo dein Leben wird luten, wenn du keine Bettaniss in dein Leben hast. Wenn du ja eine alte Wartel von Anvergebung mal wirst luten, utreden in du mit Honnen. Wo wird dein Leben luten? Nee, ich weiß, wir können all diese fancy Dinge sein, wir können all diese Beispiele brücken, aber wenn wir nicht frei wollen, dann sind wir nach einmal in der Salzige leer. Ich will hier nicht sein, weil das wie mir sehr, sehr wichtig, letzte Weg. Vergebung, und das ist wichtig, wie das sein wird, Vergebung meint. Wenn Vergebung meint, ein Gefangener freiluten, und dann antworten, dass der Gefangener bist du. Du sind eine Million Menschen, alle Wehen, die du kennenlernen wirst, die haben alle die Gelegenheit gehabt, sich zu verbessern, aber was die mit dieser Bettaniss tun oder mit dieser Beleidigung tun, dort merkt den großen Unterschied. Hast du jemand Josef seine Geschichte gelesen? Ich meine, der könnte sich dort beisern, wird seine Brüder zum Deuten. Und das ist ein großer Trick, by the way. Meiste Menschen, die beleidigt merken, und die weiter, das sind die Menschen, die das ganz dichtste bei dir leben. Wenn irgendwer, ans mexikanische Präsident oder wer immer was von dir sagt, das würde die nicht so weiter. Aber wenn deine Frau oder dein Mann oder deine Freund oder deine Papa oder deine Mama mit immer was sagt, dort sind die Menschen, die du nicht so. Und so schwindet aus den Menschen, die dich bei uns wohnen, uns weiter und dann gleich wieder nicht wieder reich an so abstellen, das wird wieder because wie mein Freund. Dort sind bloß deine Freunde, die können actually verbessern. Ganz allein deine Freunde. Dort können bloß die Menschen dich bei den Hort sein, die können verbessern, kein anderer kann. Und du weißt, das so schändlich wichtig, und ich weiß, ich sage hier Leute mit dir, du weißt, das so gründlich sehr wichtig, dass wir das lernen, dass Bettaniss, du hast keinmal ein Reichtum, die verbessern, aber kein Mensch kriegt ein Wort zu dir down. Und ich weiß, war das ein großes Mühlfall gesagt, aber die hast gleich. Josef seine Freunde, Josef seine Brüder, die wollen den Tod merken, die verkaufen den für 30 Jahre, heute können ins Sklaverei leben, aber die deut nicht, because er leid los. Und weißt ihr was nach? Ab dem Ende von Josef seine Geschichte, dann war ich an, dass Josef verjäft seine Brüder, oder der hat auch lang verjäft, ehe die Jungs überhaupt hat jemals eine Vergebung gefragt. Josef seine Brüder früh und kam eine Vergebung. Aber Josef hat lang verjäft. Und das ist eine von den wichtigsten Dingen, was du wirst lernen, wenn du denkst an frei worden von Unvergebnis. Weil wenn du wirst lernen, dass Menschen wollen, die eine Vergebung fragen, und du wirst dir bloß dann vergeben, wenn die wollen eine Vergebung fragen, dann wirst du viele Menschen niemals vergeben, weil sie wollen nicht kommen fragen. Du das nicht vergeben, wenn du eine Person frei satten, bitte die selbst. Du das vergeben, du lässt deine Bettaniss los, wenn du frei wollen. Du bist der Gefangener, du bist der, was du unter Leiden musst. Ich möchte dir nicht bloß die negativen Dinge vertellen, ich will dir eine große Wahrheit vertellen von Freiheit. Nicht bloß die dummen Dinge von Lees oder von Bettaniss, aber lass mich mal ein von den ganz geradsten Dingen vertellen von Freiheit. Was du probably nicht weißt. Und ich wollte einen Vers von der verlesen, und die wollen jemanden vorstellen, dass die nicht abstehen, because die wollen mäßig glauben können, dass uns das in der Bibel drin ist. Sei ihr dafür? Wenn ich den Seatbelt. Das sagt, was in der Bibel von Freiheit, was du meist nicht glauben wirst können. Hör ich mal, das sag ich. In Galater 4, Vers 1 sagt dort, für Freiheit hat Christus uns frei gemerkt. Well, da, nicht? Habt ihr das mal gelesen? Für Freiheit hat Christus, wir denken so, wisst ihr gar nicht ganz genau, was die in der Bibel schreiben, oder woran schreibt ihr so? Und ich meine, das ist so selbstverständlich, dass das kann sein, das schlagig ist das nicht. Es ist nicht so, wenn die wirst mehr tot gehungert und die kämpfst in Haus und die haben Tüß Mittag gemerkt für die und einen großen Steak du hast gesagt. Und du setzt du und die hungerst und die Steak liegt du. Und dann mit dem Moment, die kommen sein, das eten, erst Tom eten. No kidding, nicht? Ist das nicht, was das sagt? Wenn die wahrscheinlich Kjoakj dann kommen und die Stunden hier rein, alle, und die steiler Stunden hier, dann macht wie man einmal nur 3 Stunden sein. Diese Satten hier, die sind Tom Satten. Right? Wer will das man sein? Und die Frau erst sagt, okay, woran in der Welt hat Paulus uns das durchschreiben? Woran in der Welt hat das Wort man den Baum durchsehen und zum ein Blatt merken von das? Und ich meine, das ist ja selbstverständlich, das soll wir alle weiten. Paulus sagt, zum Freiheit hat Christus uns frei gemerkt.
Und weißt ihr, warum das so wichtig ist, dass Paulus dort in schrift? Because Paulus weiß und Gott weiß, dass wir als Menschen, wir weiten das nicht. Wenn Christus uns Frie merkt, wir weiten dort, wir sind Frie merkt, aber wir weiten dort nicht, dass wir Frie merkt sind. Wir weiten nicht, dass wir frei sind. Und so sei für Menschen, die sind Frie gekauft von Jesus im Blut, die sind vergiftet, das sind Gott seine Kinder, aber die leben in einer Gefangenschaft, in ihrer Mentality, und dort merkt die bloß Glauben und Leben. Kann ich Ihnen was sagen? Der Krieg ist so lang vorbei. Und nicht bloß 29 Jahre ist uns Krieg vorbei, und 2000 Jahre drei, als Jesus im Krieg gestorben ist, dann hat Jesus den Krieg gewonnen. Jesus hat die, dort wird hier sein? Dort sagt Jesus hofft, nicht die Worte, die frei merken, Jesus hofft, die frei merkt. Aber nicht um ins Sklaverei leben, zum frei sein. Kann das sein? Aber das hast du nicht in Englisch falsch, nicht gleich dort, because hier kommt der Challenger, hier kommt der Retter. Der sagt, für Freiheit hat Christus uns frei gemerkt. Und dann sagt er hier an, du wehen, oder also, was sagt er? Nu soll wir fährten für Freiheit, nicht? No, das sagt bloß, nu stut an der Freiheit. Das meint, sagt ihn Faut drauf, und lud zutun, die nicht wahr, das Joch ableihen von Sklaverei. Wenn du frei gemerkt bist, dann lud zutun, nicht wahr, das Joch ab die Lein, dass die wahr was frei sind, because du bist frei. Aber so viele von uns, wir sind 10, 20, 30, das 80 Jahre versklavt. Und wir glauben, dass wir sind die Gewinner. Wir leben in Bettaniss. Wir luten so tun, ein Jahr oder das andere Jahr von unserem Leben wegstehlen, von unseren Kindern, von unseren Familien, von den Menschen, wenn wir taub sind. Und wie verkommen du? Und Jesus sagt, sie sind frei gekauft. Und sie sind actually frei gekauft, um frei zu sein. Weißt ihr, was Menschen sein, wo das ganz schwanzt ist von so einem Menschen, die das Leben lang sind in Gefängnis gewesen? So eine Menschen, die Leben lang sind in Gefängnis gewesen, wenn der einer rauskommt, weißt ihr, was das ganz schwanzt von der erst mit den Menschen zu tun? Nicht, dass die nicht mehr Menschen tot merken, nicht, dass die nicht mehr ihre alte Sorte von Menschen sind und viel damit Dinge tun. Das ganz schwanzte von den Menschen ist, die lernen so zu denken, als wenn die frei sind. Die sagen, das meiste kriegt allmählich zu tun. Ein Mensch lernt, frei zu denken. Und ich weiß, ich habe eine ganze Reihe von diesen Dingen von dir vertellt. Und das ist einzig zu wehen, weil viele von uns, wir glauben, dass Gott das Bettaniss so schlecht ist. Wir glauben, dass Gott das Bettaniss ab ihrem so schändlich sei, angesund für uns und unsere Leibende ist. Und ich glaube von der ersten Tag, wo du wirst in Stopp nehmen sein, ich erfahre dich mit das. Und ich sehe dir ein Feld mal, dass Sklaverei, die hat 1000 verschiedene Wege, um sich an uns Forstmerken und ausarbeiten. Für die Galater hier wieder Religion. Religion wie der Sklaverei, oder das Gesetzenleben wie der Sklaverei, und was die Forstwählen. Und ich weiß nicht, was das für die ist, aber von der, was wir von Bettaniss vertellen, ich weiß ganz genau, dass hier sind eine ganze Reihe von Jungen, die strugglen, die kämpfen mit das. Weil ich kämpfe mit das. Ich gleich nicht, wenn Menschen mir tun, was ich nicht gleich, was die mir tun. Und wir kämpfen mit das. Und wahr, das sind 1000 verschiedene Wege, wo Sklaverei schaffen wird, und das ist ein Weg allein, wo du rauskommen, das ist Jesus. Das ist eine Antwort für das. Und das sei ich nicht verjährt, aber ich will Ihnen sehr böse, ich habe sie das arm, ich will Ihnen sehr böse, ich sage ganz karte Dinge geben, die du kannst tun für die nächste Stopp. Because ich glaube, du musst den Pattern lernen, zu gehen und zu sein, dass das was ich tun, because ich will frei sein. Und ich will ich sage ganz karte Dinge geben für die Gedanken, dass du die kannst belehren oder Trainingen sein, ich will das tun. Und ich will etwas böse tun sein, ich wünsche, ich heute nicht so zum Not nehmen, aber wenn du denkst an vergeben meint nicht verjäten. Das ist eine von den Dingen, wo die meisten Menschen nicht vergeben können, because man reicht wann proben, du wirst wen an die Dinge denken, was Menschen zu dir damit getan haben. Und so schwer, dass wir glauben, wie man dort verjäten, dann wirst du niemals vergeben. Komm ihr mit? In unserer mennonitischen Kultur haben wir ein sehr damit Spruchwort, im Beisitz Spruchwort, wie sein, ich werde dort verjäten. Heißt man hier? Du wirst some Dinge niemals verjäten, was Menschen zu dir getan haben, because of they tawai. Aber du kannst losluten und frei werden von dort. Vergeben meint nicht verjäten. Du kannst vergeben, wenn du niemals verjäten wirst. Ist doch klar.
Das nächste Ding ist, wenn du was frei worden von Bettaniss oder von Anvergebung, dann fang an zu glauben, dass es möglich ist. Und war das so ein Ding, wo du sagst, na, wir haben nicht Zeit, um so eine kleine Dinge zu vertellen, aber denk mal an, das von was Bettaniss sich alles holen wird, von nicht glauben, dass du kannst oder dass du weißt. Und viele Menschen glauben, actually, es ist nicht möglich. Wenn die dann nicht bei dir kommen, wo die dort wollen, dann proben die. Wenn die dort endlich ist, stehst, dass du besser im Betten ist, dann wird immer was die andere schwanger dort kommen, als du gedacht hast. Aber das hat alles in deinem Verstand mit zu tun, mit wo du darüber denken ist. Das dritte Ding, wenn du was vom Betten ist loskommen, und das ist ein praktisches Ding, das würde ich dir merken, nochmal zu tun. Vergleich deine Sünden, was du je in Jesus getan hast, mit den Sünden, was andere Menschen zu dir getan haben. Die Menschen, die dich verbessert haben. Und ich weiß, das geht darum, aber deine Liste von den Dingen, was du hast je in Jesus getan, sind viel mehr als die, was der Nächste zu dir getan hat. Die Liste, was dein Feind zu dir getan hat, ist lange nicht so groß. Und wenn Jesus die Frie mit seinem Blut alles hat gehen lassen, dann kannst du auch gehen lassen, was dein Freund zu dir genommen hat. Weil du kriegst, dass Jesus seine Schuld ab sich nimmt, kannst du die Schuld von deinem Freund draufnehmen oder von deinem Feind draufnehmen und das nicht mehr je in den Haulen oder in den Krieg bringen. Und nicht bloß dort, aber die Sünden, die dein Feind hat je in dir getan, die sind auch lang betont. Dass die das nicht annimmt oder nicht, das ist eine andere Sache, aber die sind auch betont. Und Jesus weiß, wo das fällt, wenn Menschen zu uns Darm abstellen, wenn wir fern zu dir tun. Das nächste Ding ist, fang von dir an. Und jetzt ist sehr wichtig. Viel wichtig, was du glaubst. Wenn du nicht von dir was anfangen, machen wir das schwanger sein, weil das wird Bettaniss steht. Bettaniss merkt sich fast, das merkt jeder um uns hat. Wenn du von dir nicht holst, mit dort, wie Menschen, das ist sehr interessant, wir glauben immer, du wirst noch eine bessere Gelegenheit kommen. Das ist ein altes Movie, wo ich den gleich in Mut mehr noch zu watchen, das heißt 12 Jahre in Sklave, ich weiß nicht, was der Titel heißt, aber das war eine Gefangenschaft in Irland, wo die schwarze Menschen dort kämpfen. Sehr interessante Geschichte, jetzt Schwarze sein, wenn sie das behandeln, aber es ist eine irrsinnige Geschichte. Und das ist ein schwarzer Mann, der ist stets geboren, das ist nicht ein Sklave, und das sind alles Sklaven, aber das ein Mann ist frei. Und das ist eine besondere Szene in diesem Movie, wo am Anfang, wo das ein Sklave ist, der denkt nach frei, aber der andere, der denkt noch nicht mehr, dass die wollen zurückkommen. Und das ein Mann, die sind auf dem Boot, und die dann vorne von Rief. Und man einmal sagt, das nie ein Guy, was dann mit der Taub ist, der sagt man einmal, guck mal, wie würden ich frei werden? Und because die Menschen, die du abhosten, das sind viel weniger als die Sklaven. Der fällt aber immer, guck mal, wie würden die übernehmen? Wir sind viel mehr als die, die uns abhosten. Und wir sind viel stärker als die. Und dann sagt er zu seinen Freunden, der andere schwarze Sklaven, dann sagt er, wie würden ich frei sein? Dann sagt er denen, ich würde nicht von reden, die wollen aber immer hören. Und dann sagen sie denen, wir wollen noch eine bessere Gelegenheit kriegen. Du wirst erst so eine Chance kommen, eine Gelegenheit, wo wir wollen, frei werden. Wir haben bloß nicht von dir. Und das Mann, die Wahl, und die weit nicht ist die Wahl, und dann kommen die in einem Land, und dann sind noch mehr Menschen, die nehmen, und die verkaufen die. Und ab dem Ende von Movie, alles, was die sein kostet, das ist ein Mann, der kämpft, wo die nicht mehr weiß, wo der heute. Und der hat seine Identity verloren, der weiß nicht mehr, sein ihnen um. Und dann sind das immer schuld, warum der dort mal nicht getan hat. Und ich will dir von dir was sagen, du wirst keinmal eine bessere Gelegenheit kommen als von dir. Keinmal. Das sollten sie in Weg von die Forster merken. Von der ist der Reich da, Zeit, von der ist der beste Tag zum Frei wollen davon. Und ich will Ihnen sagen, dass some von Ihnen wollen vielleicht mehr Halbbrücken als bloß in die Kirche kommen, die wollen professionelle Halbbrücken, so vielleicht ein Counselor, ein Seelsorger fängt, dann dauert Frauen, wir wollen die helfen. Aber das letzte Ding, was mir sehr wichtig ist, ist, dass du niemals abgeben. Vergebung ist ein von den Dingen, was du nicht bloß einmal brauchst. Wenn du den Feind hast verjährt, dann machen wir sie dabei sind, über den dann nicht glauben, du hast nicht verjährt, bring das Waren in den Krieg. Dann dauert Waren und das Waren. In den Dachkämpfen wurde was leichter worden, aber please, gib nicht ab mit dort. Ich habe mir zu tun mit Ihnen von dir. Ich würde gleich noch die abstehen. Und
Und ich will waardig zu sein, ich weiß nicht, was zu dir geworden ist. Wo steht die Kamera, dort hängen wir utmerken, dass du was kein aufnehmen, please. Ich weiß nicht, was zu dir geworden ist. Ich habe keine Idee, aber ich will noch einmal sein, ich weiß, wer die will frei merken. Und die will die ganz frei merken. Was ich von der würde leichen zu tun mit ihnen, ist, dass die würden ihre Uhren zu merken, während das Worship-Team nachkämpft, wo ihre Uhren zu merken und alle einmal die Hand abheben, wenn hier ist, wer so eine Band ist von der, die sein, ich will frei werden von der. Ich kämpfe mit Bettaniss, Dankeschön, nach mir von ihnen. Ich weiß, das ist ein Teil von ihnen. Heb einmal die Hand ab, durch die Träne rauf. Nach mir von ihnen. So ich merke von der Entscheidung, ich bin Meid von das. Ich bin Meid von so 10 Minuten verlieren und mir ins Kluwer holen. Und ich nehme von der den Stab zum frei werden. Dankeschön. Sag nach mir. Halt die Uhren zu. Und wenn jemand immer ein Hort kriegen, dann ich will ihnen ein Ding fragen. Wir tun es nicht sehr leicht, aber wie immer du willst, ich würde sagen, komm hier in die Ferne, hier ist ein Dollraum. Das ist kein Magic Trick zu tun, aber merkt in die Ferne, wenn wir für ihn beten. Komm hier. Ich weiß, du sind ein Teil von uns. Wir werden bloß nicht kommen. Komm hier, Dankeschön, nach mir. Wir wollen mit ihnen zu beten und wir wollen Gott sein Namen und Jesus sein Namen, seine Worte über ihn sprechen. Und ich weiß, viele von ihnen, die werden nicht, das ist schwer, in die Ferne zu kommen. Komm hier hin, es ist ein Dollraum. Halt ihnen Uhr unter die Kamera sind ut. Die anderen haben viel zu schlecht Frieden, was die von dir denken, so die wollen gleich nicht checken. Nach mir von ihnen, komm hier hin. Dankeschön. Nach mir, komm in die Ferne. Jesus, ich danke dir von dir für jemand ans Top sein. Ich danke dir für all die Horten, wo du willig sind, bloß einmal in die Ferien zu stoppen und sein, dass ich von dir reitum, diese beise Gefangenschaft, wo ich so langsam vorsehe, was loszulassen. Du setzt diese Horten, du setzt jeder ein von diesen Säulen und du weißt, was dir passiert ist. Und du weißt, wo schrecklich weiter getan hat, was Menschen an dir getan. Und der einzige Ursache, warum du dort so klar sitzt, ist, because die weiter, was Menschen an jeden entgetan hast, du in Krieg betult. Du betulst sie, du so, wenn die dort zu dir deuten. Und du kannst mitfallen von der mit all diese Horten. Jesus, ich danke dir, dass du und hast Kraft gegeben, Mut gegeben, nach Ferien zu kommen. Von der Smarts beten wir bloß in die Namen, Jesus, dass du wirst anfangen, frei zu merken. Und dass du wirst in Jesus in Namen ganz frei merken. Ich bete, dass diese Personen wollen anfangen zu glauben, dass es möglich ist. Dass die wollen Freiheit erklären und erleben in die Namen, Jesus, dass die wollen ein Tag, nur den anderen Tag Wahrheiten sein. Und dass die wollen abhören, mit sich erst verstärken und erst sich Leuten verbinden wieder und wieder. Ich bete in Jesus in Namen, dass du wirst Freiheit schenken, dass du wirst Gedanken, Horten, Säulen losbringen von der Smarts. Und dass du wirst mit deinem Blut reinwaschen, wo sie an Unvergebenes geholen. Ich danke dir, dass du vergeben hast. Ich danke dir, dass du lange in Horten geschafft hast und von der bete ich, dass du wirst helfen, klar zu denken, klar zu entscheiden, zum von hier wiedergehen und der rechte Stoppen merken. Ich bete morgen und übermorgen für die nächste Woche, nächste Monate, sie wollen frier und frier wollen und das Gedanken, dass sie so wollen leben, als wenn sie sind wirklich losgekauft. Ich danke dir, Jesus, für was du tun wirst. Ich danke dir in Jesus in Namen. Uns heeft het een grote vrede dat u die van jou gewählt hast, maar ons te horchen. Onze Welt lebt von der Diestenis und Angst und Armut. Wenn du irgendeinen Freund hast oder irgendwen weißt, wem diese Botschaft Mut merken, dann wird wir gleich noch die diese Botschaft mit dem mitteilen. Und wenn du von dieser jeden best für Läwens Kjoakj ist oder du nochmal hast gerechnet von unterwegs zu besiegen, wie würden die Seier anluden, kann man es besiegen, und sie deren sind up für alle Menschen. Wie kommen hier alle Sonntagsmorgens Topklack nähen, dort zum Kaffee trinken, zum Spazieren und Gemeinschaft haben. Nur dort dann haben wir gute, lebende Leute nach einer Botschaft, was du praktisch ist, was du mit dein Leben sehen und die Mut geben. Dann werden wir die aber sehr anladen, Part zu sein von unseren Lebensgruppen. Das sind kleine Gruppen, wo wir durch den Weg top kommen. Hier merken wir das persönlich.
Hier kommen wir zum Beten, zum Spazieren, zum Lachen und gute Gemeinschaft haben. Wenn die Freunde fehlen und die wo schlecht Import sind von so einer Gruppe, dann finden uns nicht mehr, was hier angegeben ist, oder schreiben uns an WhatsApp, oder besuchen uns an unserer Webpage, läwenskjoakj.com. Uns hier erzählen, dass wir können Port sein von den guten Plänen, was Gott für dein Leben hat. Wenn die gleich in alle Weg unsere Botschaften anzuhören, wenn ihr auf YouTube kommt, dann würden wir gleich noch die subscribe, auf den Klinger drücken, dass dort was die dort anwollen.